Immer noch nicht, was da in der Dark Zone abgegangen ist. Ich weiß. Zum Kotzen. Ich habe mit allem Recht behalten und die ziehen uns trotzdem ab. Und die Toten blieben da. Ja, das ist einfach nicht richtig. Warten Sie mal kurz. Hören Sie, wir werden niemanden hier zurücklassen. Wir sorgen dafür, dass diese Stadt nicht einfach aufgegeben wird. Aber die Leute, für die wir arbeiten, bringen es fertig und lassen uns alle im Stich, wenn es ihnen passt. Nun, ich bin nicht mit allem einverstanden, aber Ich sage nur, es ist höchste Zeit, dass wir uns von ihnen lösen. Ihr Modell funktioniert nicht mehr. Wir sollten uns trennen, bevor es uns auch noch mitreißt. Bevor es uns tötet. Das wäre Verrat. Ich sage nur, wie es ist. Sehen Sie sich um, es gibt nichts mehr zu retten. Die JTF versucht, ein Manhattan zu retten, das es überhaupt nicht mehr gibt. Jetzt geht es nur noch um die Macht. Macht und Überleben. Die sind fertig, aber ich nicht. Und Sie auch nicht. Nicht, wenn wir zusammenhalten. Ja. Da sind wir wieder. Ein bisschen weiter vorne. Also ein bisschen näher. Beim Ziel. Oder beim Startpunkt, besser gesagt. Beim Warren G. Wie es der Harry vorher geht außerhalb von der Aufnahme gesagt hat. Habe ich geil gefunden. Ja. Habe ich gerade müssen klauen, den Spruch. Ja, auf jeden Fall, wir legen gerade los, oder? Ohne da lang gross und so. Natürlich. Bon Chance, sehr gut Schuss und so. Oh, falsch. Habe ich da ja umgestellt. Fußball. Fußball. Oh! Das ist mir gerade noch ein Freund von Flinte gelaufen, aber hat ihm nichts gemacht. Das ist mir im Fall in der Dark Zone ist mir das passiert und nachher habe ich wirklich mit einem Kopfschuss niedergestreckt und bin rogue gewesen. Aha, so. Ja, aber da ist jetzt Ja, wirklich, der ist mir einfach so ein perfekter Kopfschuss und gerade weg ist er. Sniper Oh, oben da hat's ja dort noch noch, hä? Massiv Typen. Jetzt kommen dann noch mal so eine Horde an. Das kommt noch so eine Horde anzurennen. Ja, ich gehe, glaub mal, da rauf da. Zu der Sniper-Typin. Oh nein, vielleicht auch nicht. Nicht? Ah doch, jetzt bin ich schon da. Ja, ich hab gedacht, es wird grusiger, aber easy. Hoppla. Scheiße, Mann. Scheiße, Mann. Scheiße, Mann, was geht? So. Oh, was kommt einfach da rauf? Typ. Bang. Auch ein bisschen Moon holen da wieder, sonst habe ich wieder keine mehr. Ja, hat's dort Kisten, oder? Nein, da einfach die Toten. Aber irgendwie ist nichts. Gibt's ja noch was für den Lutnowski dort hinten? Lalala, lululut. Blut, Nowski. So. Oh, schau, da dürfen aber nur Mitarbeiterinnen. Oh, komm wieder raus, Gritti Bounce. Sorry, Oh. steht da. Employees only. Ja, ich habe mich gestern da beworben, aber ich habe noch nichts gehört. Aha, okay. Geht's Ja, einfach dann mal meinst du, ist okay. Ich gehe jetzt einfach mal davon aus, sie haben mich eingestellt. Ja, ich kenne den Warren G persönlich. Ich Er weiss hat so gesagt, gar du nicht. sagst da nicht eingestellt. Ich weiss zwar gar nicht, was die da so machen, aber Das sind doch die gleichen, die wir müssen da die Trafos holen, oder nicht? Ja, halt so Stromzeug, Kraftwerk, Sie machen irgendwas. Wenn man den Predi bräuchte, ist er schon am Schlafen. Oh, schau, jetzt aber auch fies verwünscht. Schlaft. Oh, jetzt geht jetzt kein Strom mehr. Der Ray hat uns aus Rikers rausgeholt und gesagt, wir können Ja, weil ich draufgeschossen habe. Jetzt kommt das Gesetz zurück und will uns den Hahn zudrehen. Die wollen uns wieder einsperren. Schau, das wäre dann dein Arbeitsplatz da. Wollt ihr, dass die Wie du siehst, es ist eine Zweierinsel. Also ich will da nicht mit. Dein Kollege kommt hat heute Morgen frei. Ja, da Pflanzen gießen, auch kein Thema. Alles von denen. Das ist den Mitarbeiter überlassen. Aber der Granate Renato ist nicht so ein Pflanzenfreund. Komm, wo sind wir da? Wo sind wir da? Wirklich? Ja, da im Zeug rein halt. Ja, aber was machen die so geschäftlich? Ich meine, was ist das? So eine Mischung aus. Da hat's noch einen Locker Room Komm, und da so. Ich rein, mein, da. hallo. Ja, da schaut man für die Mitarbeiter. Da können sie grad da. Hast du noch einen Ping-Pong-Tisch gefunden? Gibt's wieder mal einen Rundlauf oder was? Wäre mal wieder was, ja. Dann nehmen wir doch noch mit da. Ein Müsli-Riegel. Oh, eine Lootbox. Die habe ich völlig nicht gesehen. Aber weißt du, oh, das ist alles für nichts eigentlich. Ja, so blauer Scheiß und so. Ja, aber blau, Ist grün, okay. ja. Ist dein grün gewesen? Ja. Meins war violett gewesen. Du bist dafür grün hinter den Ohren. Weiss jetzt wirklich nichts entgegnen. Aber ich habe auch gut einen hinten. Das ist auch gut. Ich habe gut einen gepafft. Ich habe eine gute Welle zusammen. Ich glaube, einer muss drücken dort, aber ich bin's nicht. Oh, schau, da hat ein Munitions-, ein Böckchen. Einer muss drücken. Ich nicht! Ja, bestellen wir Pizza. Ich nicht! Oh, schau jetzt, sie merken es nicht. Oh, Sie sind so sind so beschäftigt. stealth. Ja, am Böllen anrühren. Oh. Ich arbeite hier jetzt. Jetzt wird rausgewischt. Zwar nass. Ah. Ja, wenn wir, komm, ich Wie nehme jetzt findest du wieder. eigentlich meine neue... Ha? Aha. Was ist neu? Deine neue Mütze? Nein, du zuerst, komm. Nein, Nein, meine nein, neue erzähl's Jacke. du zuerst, weil sonst kannst du es nachher nicht mehr erzählen. Nein, das ist dein Channel, gell? Ich weiss. Nein, ich kann wollen, egal. Schieß mich selber an die Idee. Was hast du denn für Ideen gehabt? Von wegen, ob wir sich wieder sollen ein bisschen ernster nehmen da, das Spiel. Ja, hör auf. Das haben wir in der Beta gemacht. Ui, schau mal. Massiv. Ah ja, hast du gesehen, was ich kann? Das will jetzt da reingeschossen haben, oder? Oder du? Wer auch immer. Weiss das auch nicht, ja. Vermut's. Kann man da noch hoch? Ja, vielleicht hätten wir gleich sollen schwer machen sollen. Einfache Khaki-Hose. Ja, das ist nichts, das ist ein toller Umweg Eine gewesen da. Khaki-Hose. Ja, ich drück mal, oder? Gacki in der Hose. Ja. Wir kriegen Gesellschaft. Oh, da kommen sie aber jetzt, schau. Schauen. Ja? Meinst du, ganze Kompanie. Oder auch Da nicht. kommt niemand. Ich glaube, sie warten auf uns. Campers. Aber im Synchronklettern wären wir auch ein Olympia. Ah, ja. Der Schnüffler in Oh ihrer je. Schädel müsste den Weg zu ihnen führen. Hätte eigentlich noch ein bisschen warten. Sieht so aus, als hätten wir eine neue Bude. Oh, hast nicht geschafft. Wir sollten ja mal. Nein. Ich kann mir vorstellen, der Ort ist ziemlich beliebt bei der JTF. So ein Lauch. Die glauben, wir servieren ihnen die Schlüssel zur Stadt auf einem Silbertablett. Falsch. Komm, Oh, da hat's einen Bösen. Da kommt ein geiler 18er. Oh, der ist aber massiv drauf. Der ist sicher auf Crystal und so völlig unempfindlich gegen Schmerz. Ja, ist davon auszugehen, ja. Au, ja, au! Und ist ein verdammter Berserker. Ihr Bullen geht mir auf den Sack. Sagt der mit dem Polizeihelm an. Oh, der teilt aber massiv aus. Hey. Ja, sag ich ja. Ist auch mal mehr so, Genie-Fight. Ja, aber es hat wieder mal nicht ganz gelangt. Ja, Ich muss glaube auch mal anfangen, so Tränengas-Scheiße und so ja, schiessen. das brauchst du sonst nie, Mann. Ich habe es bis jetzt glaube ich noch nie gebraucht. Ich habe bis jetzt nur normale Granaten gerührt und so Molotovs. Ja. Oder halt Brandgranaten oder wie es da Aber ich genannt habe wird. jetzt vorher habe ich gar nicht geschaut, ehrlich gesagt, was ich da gerade ausgerüstet habe. Ich habe einfach mal eine geschmissen. Da kannst du noch auffüllen, gell? Auffüllen. Oh ja. Oh, jetzt sind wir wieder ready for Die whatever. Gurke ist mein Lieblingsgemüse. Ihr atmet immer noch. Scheiße, stimmt ja, ihr könnt nicht sterben, weil ihr die Guten seid. Digga, das Thema muss labern. Dreh dich mal um, Oli. Ja, ist grad, ich weiß nicht. Wisst ihr, hier geht's nicht darum, Ja. Dann geh rauf. So geht das bei dem nicht. Das Game liebt mich. Die ganze Stadt ist wieder im Mittelalter. Denn wenn wir hier nicht kriegen, Habe ich geil gemacht, oder was? Ja, gibt's nur das, Was denn? was man sich nimmt. ja die ganze Aktion da. Und geben es nicht zurück. John Rambo ist mein Sohn. Ey. Wagt, rasten wir aus. Mit einem hübschen, großen Knall. Lasst uns in Ruhe, dann haben es alle schön warm heute Nacht. Wenn nicht, sterben alle im Dunkeln. Müssen wir eigentlich zuhören, was der so vor sich gibt. Ja, Hat der da was zu melden? Ist das seine Bude? Schlussendlich lassen wir ihn einfach um und dann, ja, Gell? Den Sprengstoff entschärfen. Ja? Ist das deine Bude? Immer das Schweine. Kein Schweine, Mann. Falsch? Oh, habe ich nicht gesehen. Was? Harald! Oh, entschärfen. Da bin ich ja. Ha, das ging ja fix. Ja, jetzt kommt dann wahrscheinlich der Officer Dan. Der Bombenlecker-Typ. Der Lieutenant Dan. Lieutenant Dan! Der Lieutenant Dan. Ein guter Mann. Der Lieutenant Dan. Knopf drücken. Auffüllen. Auffüllen. Oh, Checkpoint. Ziel erfüllt. Der Ja, Typ aber- brennt. Die Lunte brennt. Oh, ein Violett. Was läuft nie Oh, zur Zeit ab, steht ne? er einfach vor mir da. Weißt du, so, wo wegen schnell machen zum Entschärfen. Dreh dich mal um, da hat's nochmal so ein Violett. Oh. Gut, sagst du etwas? Ja, so bin ich. Teamplayer Oh, au, durch au, und durch. Ui, Sniper hinten oben. Festgesetzt, so, weiter. Oh, zu spät. Ja. Geh führen, hä? Geh in Infight. Oh! Gut geworfen gewesen, die Granate. Ah! Oh. Pistolenrunde. Ja, so. Oh. Ich habe gar keine Pistole. Zum wiederholten Mal. Ich sag's amig für mich. Dann räumen Sie mit den Arschlöchern auf. Sobald es halbwegs Les sicher bombes ist, à lasse ich ein Team défuser. eine Bestandsaufnahme von der Anlage machen. Sieht aus, als hätten die Cowboys alle Bomben entschärft. Ist schon okay. Kommt er jetzt? Zeit, den Laden zu demolieren. Schlagt Oh, alles jetzt kurz kommt und er. klein. Sorgt für einen Das ist ein. Kurzschluss. Ja gut, ist ja egal. Kaputt, dann feiern wir in der Hölle weiter. Ja, so ein bisschen oben wäre vielleicht schon besser. Oh! Sicherheitsventile. Wenn Sie genug Druck im Turbinensystem aufbauen, tja, dann geht das ganze Oh wow! Kraftwerk hoch. Da hat es aber ein paar, Der ganze ne? Block. Okay, bei diesen alten Kraftwerken war nicht alles automatisiert. Ist aber echt ein unangenehmer Ton, ne? Finden und öffnen Sie sie, um Druck abzulassen. Ist wie ein Wecker oder so am Morgen um 6 Uhr. Schon ein bisschen, ja. Komm, du weißt doch gar nicht, wie das geht. Ja genau, gewusst, dass jetzt so ein Scheiß kommt. Harald, schnell! Oh, auffüllen. Ja, und der muss wieder vordrängeln da. Ja, MVP. Wo seid Du ihr? willst den Schnauze-Vibe. Oh, jetzt kann er nicht mehr. Oh nein. Ui. Au. Was passiert da eigentlich? Also die Tür zeigt sich im Moment auch nicht an, wo wir... Oh nein, doch jetzt Harald! da. Ich sterbe! Oh, jetzt kommt ich runter und bin tot. Ja. Genau so war's. Wie kann man denn hier sterben, Jungs? Nein. Aber ich sterbe jetzt nicht gerade. Nein, Nein. Oh, jetzt bin Nein. ich da. nein. Nein. Wie kann ich denn jetzt wieder kommen? Wieso komme ich nicht bei dir? Du hast doch jetzt da den Super da gezündet. Also den Super da, den. Ja, ich glaube, bist denn du ganz unten oder noch so im... Ich bin ganz unten. Ja, dann kommst du eben, glaube ich, nicht. Aha, ja, ich habe noch die Ablaufzeit, ja. Aha, ja, aber jetzt wird ich noch Ja, eingeloggt. kannst du denn wieder kommen, oder? Ja. Sieht so aus. Da bin ich. Au. Oh, jetzt müssen wir aber noch ein bisschen Gas geben, vielleicht. Ich weiß es nicht. Oh. Ich weiss, haben wir doch da irgendwie noch. Aha. Da ist es. Emergency Pressure Relief. Hey, da innen ist es laut, du. Ja, ist meine ich gerade ein bisschen was los. Eben, einmal mehr, was macht eigentlich die hure Warren G genau? Strom. Die haben den Strom erfunden. Ja, aber wo ist denn der hure Hasenfuß? Hasenfute. Den Bereich sicher. Boom. Ja, aber da muss tot sein. Oh, Dauerfeuer. Du. Jetzt kommt noch der, Ich will der, ja nicht drängeln. jetzt kommt noch aber der wenn Sie Juicy nicht sterben wollen, Jonas. sollten Sie langsam mal die Sicherheitsventile öffnen. Ja, haben wir ja gemacht, du Fucker. Den Bereich sichern. Wie oft sollen wir noch sichern? Ja, bis alle tot sind. Hey, verpiss Oh ja, dich. dort ist ein Gäle. Gäle Böse. Wo? Oben dort auf dem Brückli. Verdammter Homo. Oh, der ist ja vor mir. Verdammt, Wow. Roma! Wo? Ah. Wow, jetzt mit da. Chapon. Dann kann ich selber wieder wieder. Oh! What? Wieso? Was ist? Ah, da! Oh! Oh! Haarscharf. Ui, haarscharf gsi du. Das Hauptventil, bist du dran, hä? Keine weiteren Sicherheitsventile entdeckt. Super. Gehen Sie zur Schaltzentrale. Sie haben reichlich Druck abgelassen, aber er steigt immer noch. Eine völlige Abschaltung ist nur in der Schaltzentrale möglich. Also gehen Sie schnell dahin. Und das ist wo? Grundgütige, ja, dort oben irgendwie, oder unten, oder? Ah, du bist doch da gewesen, Mann. Ah, da. Den Steuerraum sichern. Bin da. Ich drücke den Knopf. Den Drücke den roten. Knopf. Ja, da hat jetzt wahrscheinlich wieder Tausende. Knarlis drin. Wo ist der Knarli? Keine Neustartzone. Hast du aufgefüllt? Willkommen zum Ende der Welt, Arschlöcher! Macht sie alle, Leute! Au, au. Ihr seht irgendwie erschöpft aus, stimmt's? Nun, dann schicke ich euch ein Wegkommando! Ja, komm doch. Geh noch mal schnell fühlen. Hast du gesehen, ob er die Schatten vorbeiziehen? Ist noch geil gemacht gewesen. Ah, ah. Habe ich verpasst. Ist an mir vorbeigezogen. Ist Ausgesehen. Dort oben ist, glaube ich, der Typ, oder? Ja. Der Schmuck. Er kommt dann schon noch aus seinem Stübli raus dort. Meinst du, er kommt auch noch auf den Fez? Ja, ich vermute. Kommt auch noch aufs Parkett. Zeigt ein paar Dance Moves. Du bist tot. Ja. Das geht so nicht. Jetzt Granate. Jawohl. Alle, die nicht im Kontrollraum sind, sofort her mit euch, ihr Penner! Ihr Penner! Kommt doch, kommt doch. Mache ich sogar noch Hampel mal dazwischen. Kommt doch, ihr Hurenschmucks. Oh. Gewesen, gewesen. Ja, aber die Roten da, die, wo einfach so die normalen, die sind wirklich, hä? Die sind nichts. Die sind nicht wirklich schwer, nein. Die sind nur etwa 30 Kilo schwer. Da hinten hat's einen Galen. Ja, vergiss dich nicht Granaten und so. Wieder ab und zu. Ne? Vielleicht mal noch, weiß auch nicht. Ich trinke jetzt mal noch das Wässer. Schockgranate. Oder nein, was trinke ich? Ah, das könnte man eigentlich nicht. Ne? Schau, Schockgranate. Zieht voll. Ja, geil, ja. Er ist weg. Machen wir grad nochmal. Oh, schau, der kommt rauf, der Hure. Oh. Ja, da hast du wohl recht. Der ist tot. Na dann, hier ist Schluss. Und zwar jetzt. Und für einen von uns sogar für immer. Für dich. Wann Ich kommt der jetzt? Ich geh ganz schnell Moon holen da. Chips und gute Laune bringst du selbst mit, ja? Den Rest haben wir gesorgt. CDs. Kommst dabei. Etwas zu knabbern und gute Laune. Da hinten ist er ja. Der Keller. Der Keller. Ja, hat er noch Bock? Hat er noch Zeit schnell? Wenn sie mal noch Dingen sieht, oder? Gegen Elite-Gegner. Muss mal Munition holen. 20% mehr an Elite-Gegner. Oh, ich muss noch warten. Wenn du das Wasser trinkst oder Müsli-Riegel oder was? Ja, das Wasser. Mm, njam, njam, njam. Wie das tönt. Hat es bei dir auch drin? Ja. Festgesetzt. Oh, ich rücke vor. Oh, jetzt gehe ich grad down. Ui, so gut bin ich. Tränengas. Du bist ja gar nicht so gut, wie du gemeint hast. Gell? Ella. Ja. Ja, das ist vielleicht aber auch wegen dem guten Wasser, das wir uns vorher gegeben haben. Okay, jetzt gehen wir ran, komm. Ah! Subi! Laute Mündungsbremse. Laute Mündungsbremse. So, stabilisieren wir das Shit. Signal geortet. Echo, Ja, da ist noch das Echo. Können wir den Alarm abstellen? Wirklich. Stromgenerator stabilisiert. Jawohl. Es explodiert und die Sirene jault nicht mehr. Also sieht es wohl ganz gut M870 aus. Ein Express. Team ist bereits unterwegs, um die Schäden zu beheben. Für sie gibt es nichts mehr zu tun. Sie können abziehen. Ihr schaltet in der ganzen Stadt den Strom aus. Das passiert nur, wenn wir es müssen. Wenn unser Platz in der Stadt nicht respektiert wird. Denn wenn wir diesen Platz nicht kriegen, sorgen meine Leute dafür, dass ihn keiner kriegt. Und bis dahin Anführerin der werden wir Rackers. leben. Status Ich gehe zurück zu verstorben. Lexington. Haltet mir diesen Platz warm. Oder auch nicht. Wie ihr wollt. Okay, das ist Aber der Daniel. Daniel White Und dann ist ja da am Beruf. Start, hä? Dann steht aber Beruf, Polizistin. Okay. Ja, ist vielleicht ein Transgender-Typ. Von Larae Barrett getötet. Ist das diese da? Ja, sie da. Ja, sie ist, Oh, sie ist entflohener Sträfling, tough drauf. Anführerin Von der einem unserer Rikers. geschätzten Kollegen abgefangen haben. Er nutzt die Situation zu seinem Vorteil aus. Wir müssen ihn erledigen. Ja, gut, fein. Einfach da drin ist dann Rauchen nicht erlaubt. Hä? Oh, haben wir es geschafft, Harald. Bist du zufrieden mit deiner Leistung? Sehr, ja. Vor allem froh, Von einer dass da Skala von 1 bis Olympia bin ich wirklich das 12 plus. Ah, ja. Ich bin Und, vor allem froh, dass der Alarm ab ist, dass wieder ein bisschen Ruhe ist Wie da. würdest du deine Leistung beurteilen? Ja. Grün? Ah. Ja, so. Was ist denn deine Lieblingszahl? Grün. Was hast du für ein Getränk? Blau. Blau. Nein, Geschmack, oder wie Ja. heißt? Ja, was hast du für einen Geschmack? Blau. Ja, ich höre dich nicht, es ist zu dunkel hier drin. Ja? Wann geht's da heim? Wärts? Du musst jetzt nicht heim. Oh, ich will jetzt heim. Ja, markier doch einfach etwas außerhalb. Ja. Ich Ich laufe dachte, einfach mal wie so ein Spaß. Ich dachte, ich finde da jetzt auch ohne elektronische Hilfsmittel raus. Aber wo war wohl nix. Ja, mach mal GPS. Ah. Easy. Da hinten geht's raus. Kampf. Ich rede einfach etwas, ich habe keine Ahnung. Aber schau, es geht wirklich da raus, ich bin so der Typ. Wo bist du hin? Aber dann geht's doch nicht raus. Ja, nachher bei mir kommt dann wieder außerhalb des Spielbereichs. Oh, schau. Ich glaube, ich bin der Schau, Typ. jetzt kannst du einfach nicht da drin. Wow, wer hat Kannst du dort gefunden? raus? Der Da ist es Bauens. nicht gegangen. Bei wem haben das zuerst gesehen? Beim Bauens. Oh. Ja. Beim Ja, G-Money. Der Typ. Ich bin sowas von der Typ. Ja, Harald. Schau, sie machen Energy Ja, for New aber- York. Hätten wir das auch noch geklärt. Ich glaube, sie sind so wie städtische Kraftwerke. Oder? Ja, ich gehe auch davon aus. Es wird so etwa das sein. Die huren JTF sind auch lazy fucks. Die kommen immer, wenn alles schon vorbei ist. Aber dann machen sie einen auf dicke Hosen. Ja. Das sind wirklich Top-Typen. Ja, was machen wir? Ja, ich gehe jetzt heim. Was, gehst du jetzt in unsere Basis? Warte, jetzt noch das Telefon liegen. Oh, Klappe zu. Noch weiter. Ja, bewegt. Oh, Achtung, Achtung. Ja, immer, du bist wirklich, du löst immer die Ich habe gesagt, Achtung. Ja, viel zu spät. Ich bin so wütend. Sie sind weg. Sie sind weg. Seit Wochen mache ich, was Sie sagen. Ich kam zum Konsulat, ich habe nicht kontaktiert DCD, habe mich Kommt da versteckt. überall. Grete Wand. Draußen war Epidemie, obwohl ich vielleicht besser weiß als jeder andere, was ist los. Ich habe mich so gut versteckt, dass Sie mich vergessen haben bei Evakuierung. Sie sind, dafür gibt es wunderbare Redewendung, bei Nacht und Nebel verschwunden. Mir fehlen die Worte. Ich bin jetzt hier schutzlos in einer Stadt, in der herrscht das Recht des Stärkeren. Das hat nur ein Gutes. Jetzt kann mir keiner mehr Ja, komm. verbieten zu sprechen mit Das ist nicht- DCD oder zu suchen Dr. Amherst. Jetzt bin ich frei. Ich hoffe, es ist nicht zu spät. Eat the dick prick. Don't tell mom. Ja, also, wie geht's weiter? Noch ein Kampf? Nein. Ich will heim. Da piepst doch irgendetwas. Ja, du musst mir eh noch sagen, wo das Handy war. Aha, das hat piepst. Geil. Einmal mehr. Hä? Wo ist das Handy? Ja, das gewesen? Handy ist da vorne um die Ecke. Oh. Da hinten. Kopf angeschlagen. Da Hast nicht du zu den liegen. Laptop hast du genommen? Ja, ich sehe es. Dankeschön. Es ist lange her, mein Freund. Ja, den habe ich genommen. Abenteuer erzählt habe. Oder eher von meiner Pflicht der Stadt gegenüber. Also ich bin von vielen dieser entflohenen Sträflinge angegriffen worden. Ja, wohin des guten Weges? Die waren in der Schau, da haben sie einen aufgehängt am Kran. Ich bin durchs Fenster Pinata. entkommen. Danach war ich nicht mehr da. Es ist zu gefährlich. Meine Aufzeichnungen, meine Apparate, alle meine Werkzeuge der Gerechtigkeit müssen zurückbleiben. Aber ich finde ein neues Versteck und ich werde meine Rache planen. Und wenn die Zeit gekommen ist, zeige ich Ihnen wieder die Macht der Gerechtigkeit. Ich würde sagen, Letzte Ehre. Hast du gut gemacht. Ja, also, Jungs und Mädels und andere Und Genders. Transgenders. Macht's gut. Hat mich gefroren. Vom Pfüeti Arsch Gott. bis zu den Ohren. Pfüeti Gott und so. Haut rein. Bis dann. Ciao, ciao, Baba, ciao. Danusch.